Res, frisst du eigentlich grad ganz schee viehl frohlig Hundeleckerlis? Warum fragst du? Ich sieh di grad in meiner Kamera und du hast extrem seidiges Fell, wie unsere Wellensittiche sagen daten. Vielen Dank, ich war heit beim Friseur. Wellensittich-Stammtisch. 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 Dann haben mir zwei heit also einen Quickie, einen sogenannten. Einen sogenannten, wir zwei heit ganz alleine. Leider kein Dreier heute, liebe Wellensittiche. Wir hoffen, ihr könnt's uns verzeihen. Anja kann heit leider net dabei sein, aber wir beide geben alles, um euch trotzdem zu bespaßen. Und damit herzlich willkommen, liebe Wellensittiche, zu unserer 11. Podcast-Folge. Mir freuen uns riesig, dass ihr aa heit wieder dabei seid, dass ihr schon lang dabei seid, dass ihr grad nei einsteigt, hört's unbedingt von vorn, lasst euch das gesagt haben. Und ja, schön, dass ihr da seid. Wir freuen uns sehr, dass ihr uns so supportet. Und wir haben auch in der Woche wieder sehr, sehr viel Kommentare und Likes und DMs gekriegt auf all unseren Social-Media-Kanälen, auf Insta, auf TikTok und auf YouTube und auch auf Spotify gingen immer Kommentare rein. Freut uns riesig, das alles zu lesen. Und uns ist aufgefallen, ihr seid schon auch sehr lustig. Und das freut uns sehr. Absolut. Vor allem hat's uns gefreut, dass ihr mit uns geteilt habt, welche Tierleckereien ihr schon vernascht habt in der Vergangenheit. Und das wollen wir euch natürlich nicht vorenthalten, deswegen lesen wir jetzt ein paar davon vor. Also es gab tatsächlich einige, die, wie die Anja in der letzten Folge gesagt hat, diese Joghurt-Drops probiert haben. Die sind anscheinend sehr gut. Kann man empfehlen. Ich glaub, dass ich das einmal probiert hab, aber ich kann mich nicht an den Geschmack erinnern, aber vielleicht machen wir mal noch eine Verkostung, wie war's? Sonst waren viele Leute dabei, die Brekkies gegessen haben, so wie ich. Oder Pedigree Biscuit, was auch immer das ist. Es hört sich irgendwie lecker an. Ich weiß nicht, ob das eine normale Reaktion ist, aber wenn ich Pedigree Biscuit hör, da läuft's mir im Mund zusammen. Ja, ich weiß auch nicht. Okay, es werden auf jeden Fall live Hundeleckerlis probiert in diesem Podcast. Ja, ich freu mich schon. Es wird fantastisch. Oh Gott. Irgendjemand hat auch direkt Pedigree Deutschland markiert unter dem Reel. Ja. Und hat eine Kooperation vorgeschlagen. Da möcht ich auch sagen, wir sind nicht abgeneigt. Wir machen das Taste-Testing auch mit Pedigree und wir löschen auch die Podcast-Folge, in der ich von Frohlich schwärm. Da sind wir nicht so. Also Pedigree, wenn ihr sponsern wollt, dann machen wir auch die Verkostung, versprochen. Ich hoffe, ihr habt auch Joghurt-Drops im Sortiment. Ja, ja, drunter machen wir's leider nicht. Na, auf keinen Fall. Und weißt, was ich noch krass fand? Ein Kommentar kam noch, dass jemand Schappi aus der Dosen probiert hat. Das fand ich auch so wild. Und da möchte ich sagen, meinen höchsten Respekt, dass du da nicht gespieben hast. Ja, wirklich, wirklich. Also, Wäh. Mich tät auch die Geschichte da außenrum interessieren. War das eine verlorene Wette oder war das so ein „Schaut eigentlich gar nicht so schlecht aus“-Moment? Weil, also, ja, den hatt ich noch nie, sagen wir's mal so. Ja, das stimmt. Also, ich fand und find auch nach wie vor den Geruch von Dosentierfutter echt nicht gut. Ja. Nicht ansprechend. Aber hey, auf gar keinen Fall. Geschmäcker sind ja bekanntlich verschieden. Danke, dass ihr uns nicht allein dastehen habt lassen mit unserer vermeintlichen Abartigkeit. Freut uns, dass ihr auch ein bisschen experimentierfreudig wart, was Tierfutter angeht. Ja, auf jeden Fall. Verena, wie war eigentlich dein Wochenende? Komisch. Das ist so scheiße. Genau das Gleiche wollte ich dich auch grad fragen. Das glaubst du ja nicht. Das ist ja verrückt. Also, ist das hier alles abgesprochen oder was ist das? Anscheinend ist das abgesprochen. Na, das war Telepathie. Mir san wie beste Freundinnen. Jede denkt das Gleiche. Das hat grad richtig weh da, als du gesagt hast, wir sind wie beste Freundinnen. Boah. Oh, leck. Oh, ein kleines Wörtchen mit sehr viel Gewicht, deswegen, Leute, achtet auf eure Sprache. Puh. Entschuldigung. Also mei Wochenende war sehr schee, weil ich hab meine tatsächlich besten Freundinnen gsehn. Nämlich Anja und Verena. Ja. Ah, ach so, ich mein Anna und Veronika, sorry, ich verwechselt. Ah, jetzt, jetzt. Hat mich übrigens sehr gefreut, dass sehr viel von euch Wellensittichen das durchgezogen haben, auch in Kommentaren und so, und einfach immer unsere neuen Spitznamen geschrieben haben. Bitte dern's das nimmer. Ja, also macht es vor allem bei mir nimmer, weil die zwei haben das übernommen. Doch, das ist lustig. Ich bin auch das ganze Wochenende konsequent Räder genannt worden. Die ganze Zeit. Weil's schee ist. Einfach, ja, weil's schee ist. Einfach schee. Ja, doch. Einfach nur schee. Ja, wieso, was hast du denn erlebt? Wir haben uns gesehen für einen Videodreh der bekannten Sängerin Anna Bavaria. Schmarrn. Kannst das du glauben? Ja. Verzeih. Ja. Da sind wir nämlich eingeladen worden als Background-Tänzerinnen, denn sie kennt unsere Schwungscheiben und sie kennt vor allem unsere Dance-Moves. Und ich glaub, das war ihr sehr wichtig für dieses Musikvideo. Wie war's für die, Verena? Ja, ich fand's cool. Also, mir waren insgesamt sechs Frauen, sechs junge Frauen waren mir und haben ein Party-Tanz-Video draht, was sehr lustig war. Ihr kennt's ja schon erste Snippets sehen von dem neuen Song bei der Anja auf dem Kanal. Und auch schon vom Dreh gibt's auch schon kleine. Also ja, doch, wenn man ganz genau hinschaut, erkennt man uns auch auf diesen Videos. Kommentiert's mal, wenn's uns gefunden habt, wenn's uns und unsere Schwungscheiben gefunden habt, kommentiert's doch mal. Hey, ist das nicht Veronika? Genau, die Leute müssen ja irgendein Codewort müsst ihr kommentieren, damit man weiß, dass ihr vom Wellensittich-Stammtisch kommt. Also kommentiert's mit: Ist das Veronika? Ist das der Räder? Hab ich da richtig gesehen? So. Freuen wir uns, das zu lesen, auf jeden Fall. Ja. Also bei der Anja auf Anja Bavaria im Internet innen drin findet ihr das. Ja, da haben wir schee tanzt, da haben wir viel Spaß gehabt. Ja, wir waren ja nach dem Videodreh noch fort, muss man sagen. Und da waren wir in einer Bar und haben uns da Meter Shots bestellt. Und es war ein großes Überraschungspaket, was da drauf war. Res, was hast du da erwischt? Was hast du getrunken alles? Ich hab auf jeden Fall als allererst so einen Eisgurzel-Schnaps probiert. Ich hab irgendwie im Gefühl, dass das so ein Thermomix-Rezept ist, wo man einfach nur die Eisgurzel so schmelzt und dann das im Thermomix die ganze Zeit so nicht kochen, aber so erwärmt, weißt schon? Ja, ja, ja. Der war so türkis und der hat glitzert. Ja, genau. Der hat echt fancy ausgeschaut, ja. Das war cool. Er hat auch unsere Zungen blau gefärbt. Also den Rest des Abends. Echt, oder? Ja, alle, die den getrunken haben, haben eine blaue Zunge gehabt. Und ich fand ihn sehr gut. Ja, ich hab keinen erwischt. Ah, okay. Aber magst du so Eisgurzel? Hätte dir das auch Nein, also ich hab auch mit Fleiß da nicht hingelangt, muss ich gestehen. Okay. Ja, da dazu muss man vielleicht noch erzählen, wir haben ein Spiel draus gemacht, wer welchen Schnaps trinken muss, weil wir anhand der Farbe schon erkannt haben, dass da auf jeden Fall auch Sachen dabei sind, die uns wahrscheinlich nicht so schmecken werden. Ja. Und um die haben wir dann gespielt. Und der Verlierer hat dann die grintigen Schnäpse trinken müssen. Zum Beispiel Jagermeister oder auch Underberg wurde da verköstigt von den Verlierern. Wer hat denn verloren? Weißt du das noch, Res? Na. Warum die Veronika das grad so fragt, ist, weil sie kein einziges Mal verloren hat. Die blöde Kuh. Also ich hab weder Jagermeister noch Underberg trinken müssen. Ja. Aber ich hab an meinem Geburtstag im Spinnradl so viel Jagermeister-Shots getrunken. Ich kann nimmer. Also, ja. Ich glaub, ich hätt's auch nicht geschafft. Leider. Dann bin ich irgendwie froh. Dann hab ich nicht verloren, sondern hab ich's für die da. Es war eine gute Tat, auf jeden Fall. Ja, genau. So nämlich. Ja, ich hab einen Fichten erwischt. Ich klang bei sowas immer so zu die roten Schnäpse irgendwie. Da hab ich immer, ja, so Liköre oder, keine Ahnung, irgendwas Beeriges oder so. Oder Kirsche oder so. Ja. Ja. Da fahr ich immer am besten eigentlich. Ja. Und da war noch so was Pinkes drauf. Hast du das gesehen? Hast du das getrunken? Ich hab das gesehen, ich hab das net getrunken. Uns is auch gesagt worden, was das is, aber ich kann mich nimmer erinnern. Ich weiß nimmer. Aber das war so ein bissel wie so Hubba-Bubba-Likör. Uh, das klingt auch geil. Also ja, aber es war nicht so ekliger Kaugummi-Geschmack, sondern es war schon so fruchtiger, also schon leicht künstlich, aber so, dass es noch geil is. Hört sich gut an. Ah. Ja, fand ich nicht schlecht. Der eine, den ich noch gehabt hab, das war so ein klarer, also ich hab befürchtet, dass ein klarer Kräuterschnaps ist, aber es war irgendwas Zimtiges. Es hat total nach Weihnachten geschmeckt. Der war, na, weißt, wie der geschmeckt hat? Wie der Big Red Kaugummi, den's früher gegeben hat. Ja, so hat er nämlich auch gerochen. Boah, total. Den hab ich so geliebt. Okay, also war der gut? Ja, also der Schnaps und der Kaugummi. Ja, den Kaugummi hab ich auch geliebt. Total. Ja, sehr gut war das. Aber keiner von uns ist so richtig besoffen worden, weil wir haben davor noch die wuideste, also ja doch, die wuideste Pizza gegessen, die ich je gegessen hab. Wir haben eine gute Unterlage gehabt. Ja, ja. Sie hat gut geschmeckt, es war gut viel Belag drauf, aber das war irgendwie die kauintensivste Pizza der Welt. Das war richtiges Kiefer-Workout. Ja, wir sind richtig dort gehängt. Man hat ewig für ein Stickel braucht. Ja, eigentlich, ich bin auch eher so der Typ Mensch, der so Pizza ein bissel inhaliert. Ja. Und es war unmöglich, weil man musste wirklich unfassbar fest kauen, weil der Doag war irgendwie schon, ja, der war schon ein bissel dick, aber jetzt nicht greislig dick. Der war schon auch knusprig und so. Ja, ja. Aber man hat einfach, und dann war noch sehr viel Belag drauf. Also das hat schon passt. Also das Verhältnis Doag-Belag hat voll passt, finde ich. Ja. Aber es war trotzdem beides sehr viel. Also es war so, wenn die Wurst zu dick fürs Brot ist, ist wurscht, wie dick das Brot ist. Genau so, genau so war's. Also es hat passt, aber es hat halt einfach, man hat auch keinen großen Bissen nehmen können, weil dann hat man nicht mehr kauen können, dann war der Mund versperrt. Aber da wir natürlich trotzdem alle so viel Stickel gefressen haben, wie wir normalerweise auch essen taten, waren wir dann natürlich, haben wir eine gute Unterlage gehabt, auf jeden Fall. Ja, das war wichtig. Ja gut, dann wollen wir euch natürlich nicht länger auf die Folter spannen. Wir wissen alle, warum ihr da seid. Wir haben in der letzten Folge jeweils zwei Wahrheiten und eine Lüge rausgehauen und haben das nicht aufgelöst, weil wir das in dieser Folge auflösen. Ihr habt's auf Insta fleißig kommentieren können, was eurer Meinung nach die Lügen und die Wahrheiten sind. Da sind auch einige Kommentare reingekommen. Eure Vermutungen waren sehr interessant zu lesen. Und wir werden auf jeden Fall, wenn diese Folge rauskommt, im Lauf des Tages die Gewinner ermitteln und euch dann Bescheid sagen, wer die Glückssittiche sind. Die kriegen dann nämlich ein kleines Stickerset und einen Liebesbrief. Wow. Ja, die Glücklichen. Schon voll. Ich glaube auch, dass bei jeder von uns drei mindestens einer richtig hat. Also es wird auf jeden Fall drei Glückssittiche geben. Braucht's euch nicht owwidun. Okay, dann starten wir mal mit der Anja ihre Fakten. Sie hat uns erzählt, dass sie an der Bar mit einem sehr bekannten Sänger rumgeschmust hat und erst danach herausgefunden hat, wer er ist und dass es ihr bis heute peinlich ist. Der zweite Fakt, den sie uns erzählt hat, war, dass eine Malle-Sängerin versucht hat, sie aufzureißen. Und Fakt Nummer 3 war, dass ein Mitglied einer bayerischen Band ihr während eines Fanfotos am Busen gelangt hat und danach noch einen blöden Spruch rauslassen hat. Und Trommelwirbel, Achtung, Achtung. Die Lüge ist der erste Fakt. Wir wollen jetzt nicht so viel vorwegnehmen. Vielleicht erzählt Anja in der nächsten Folge noch mal ein bissel mehr zu die zwei anderen Geschichten. Aber wir wollten euch jetzt erlösen, damit ihr nicht länger warten müsst und nicht länger grübeln müsst, was denn jetzt wahr ist und was nicht. Bei der Anja haben tatsächlich die meisten drauf tippt, dass Nummer 3, das Fanfoto mit dem ungefragten Busengrabscher, gelogen ist. Aber na, ich muss euch leider enttäuschen. Das ist nicht gelogen. Also Nummer 2 mit der Malle-Sängerin fanden sehr viele sehr wahrscheinlich. Fand ma a witzig. Ja. Aber auf Nummer 1 haben tatsächlich a die wenigsten tippt. Hat's eich kriegt. Zumindest einige von euch. Sie hat's aber a sehr gut gemacht, find ich. Sie hat so a Geschichte darum erfunden und das is immer gut. Ja, voll. Also alle Wellensittiche, die auf Nummer 1 tippt haben in die Kommentare auf dem Instagram Reel und natürlich a nur Kommentare, die bis diese Folge online gegangen is, da gestanden sind, keine, die danach kommen, logisch, werden ermittelt und ausgelost. Die Auswahl is net so groß, ihr kennt's Glück haben. Gut, dann dad ich sagen, Res, wie schaut's aus? Verrate uns deine Geschichten. Na, selbstverständlich. A nochmal zur Erinnerung, also ich hab eich erzählt, dass ich schon mal mit dem Casper Händchen gehalten hab, dass ich regelmäßig mit dem Dream auf Instagram schreib und dass der Sido mi monatlich zahlt. Kannst du mir kurz überlegen? So wild alles. Es is wirklich wild. Und bei mir sind die meisten a falsch gelegen. Die Lüge von den drei Stories is, dass ich regelmäßig mit dem Dream auf Instagram schreib. Wer hätte es gedacht? Das stimmt nicht. Das stimmt nicht. Aber ich hab tatsächlich schon mal mit dem Casper Händchen gehalten. Das war, bevor er so richtig, richtig berühmt war, hat er in Augsburg a Konzert gegeben und da war ich mit meiner Freundin Simone. Und bevor das Konzert losgegangen ist, sind wir nochmal schnell aufs Klo und er ist aus dem Backstage raus und uns entgegen auf dem Gang. Und dann hat, also in meiner Erinnerung hat er mei Hand genommen. Ich weiß nicht, ob ich sei Hand genommen hab, aber wir haben auf jeden Fall in diesem Aneinander vorbeigehen unsere Hände festgehalten. Es war ein sehr schöner, ein sehr magischer Moment. Ich war und bin immer noch schwer verliebt, aber naja. Er ist mittlerweile verheiratet und a in eine wunderschöne Frau. Also ich gunn's ihm. Aber wahrscheinlich, weil er die halt nie wieder gefunden hat nach diesem Händchenhalten, oder? Ich glaub a, dass das der Grund war. Ich glaub, er hat sehr lang nur nach mir gesucht. Das glaub ich a. Wahrscheinlich alle in Augsburg irgendwie gestalkt, die vielleicht dein Alter haben oder so. Ja, mit Sicherheit. Und ist einfach nicht fündig geworden. Ja. Schade. Schade eigentlich. Es tut mir leid für ihn. Es hätte auch anders laufen können, aber gut. Naja. Ist halt jetzt so. Dann ist halt jetzt so. Das ist okay. In einem anderen Leben. Okay. Aber dafür wärst du ja jetzt vom Sido zahlt. Warum auch immer. Klingt so professionell auf jeden Fall. Ja, um das vielleicht nur aufzuklären. Wir haben ja in die letzten Folgen immer wieder schon mal eingestreut, dass ich auf Twitch stream. Und da gibt's die Funktion, einen Streamer zu abonnieren. Das heißt, du zahlst den dann monatlich, damit du in seinem Stream verschiedene Emotes benutzen kannst, also verschiedene Emojis, die der nur auf seinem Kanal freigeschalten hat, zum Beispiel. Und der Sido macht das bei mir. Hat er vielleicht einfach vergessen zum Kündigen? Ja, wahrscheinlich. Ist es mir egal und ich schreib in meinen Lebenslauf, dass ich vom Sido zahlt wird? Ja. Ja, korrekt. Also das mit, er hat vergessen zu kündigen, das kannst du jetzt so nicht sagen. Na, das kann man auch nicht beweisen, man weiß nicht. Na. Es weiß keiner. Na, eben. Es macht sich gut in der Bewerbungsmappen, das da drin lassen. Ja. Was man aber dazu, also womit ich wirklich angeben möchte, ist, dass er tatsächlich schon mal bei mir im Stream war und dass er auch im Chat geschrieben hat und wir uns unterhalten haben und das war sehr schön. Und was hat er geschrieben? Er hat sich einen Song gewünscht, weil bei mir im Stream ist so, dass man sich manchmal Songs wünschen kann und dann singe ich die sehr schlecht Karaoke. Und er hat sich Torn von der Natalie Imbruglia gewünscht. Dann habe ich das gesungen. Okay. Dann hat er gesagt, dass das schön ist. Und dann hat er gesagt: „Pass auf dich auf, Große.“ Und dann hat er mir noch Geld geschenkt und dann ist er wieder gegangen. Und seitdem läuft dieses Abo. Ehrenmann, kannst nix sagen. Ja, also ich glaub, das Abo läuft mit Fleiß. Es spricht alles dafür, auf jeden Fall. Ja. Ja, krass. Dann wärst du also vom Sido zahlt. So ist es also, ja. So ist es also. Keiner hat's mir, nein, nicht keiner. Es haben schon auch manche richtig getippt mit dem Dream, aber die meisten Leute haben gedacht, das mit dem Sido ist eine Lüge. Verstehe ich. Es ist aber auch echt absurd, ja. Ja. Es ist wirklich absurd. Ja. Genau, auch hier natürlich, genauso wie bei der Anja ihre Fakten, unter die Wellensittiche, die es richtig gehabt haben und auch richtig kommentiert, bis die Folge draußen ist, wird natürlich ausgelost und der Brief macht sich auf den Weg. Genau. Aber jetzt hern ma erst mal da Verena ihre Fakten. Ich hab euch die FC Bayern Legenden-Edition verzahlt. Meine Fakten waren: Erstens, ich hab a Bier mit Oliver Kahn trunken. Zweitens, ich wurd von Lothar Matthäus angerufen. Und drittens, ich hab mit Thomas Müller Silvester gefeiert. Und jetzt kommts ihr. Unter dem Video sind tatsächlich auch sehr viele Kommentare eingetrudelt. Und die meisten von euch glauben mir ums Verrecken nicht, dass der Lothar mich angerufen hat. Kannst du dir das vorstellen, Andreas? Ich kann mir das nicht vorstellen. Wieso glaubt man denn das nicht? Das versteh ich auch nicht. Naja, ich muss euch leider enttäuschen, denn der Lothar hat mich tatsächlich mal angerufen. So. Ich hab mal in einem Medienunternehmen gearbeitet, wo der Lothar Matthäus zu einem Interview gekommen ist. Und eigentlich hat ein Kollege von mir das Ganze betreut, der an dem Tag dann nicht da war, und das hat er schon ein paar Wochen vorher gewusst und hat dann am Matthäus oder seinem Management meinen Kontakt gegeben. Und ich hab das schon komplett vergessen gehabt. Und dann war dieser Tag, ich hab ja gewusst, dass der halt kommt, aber ich hab nimmer auf dem Schirm gehabt, dass ich, also das war ja nur für Notfälle Ansprechpartnerin. Auf jeden Fall läutet mein Telefon. Und der Lothar Matthäus sagt: „Ja, Lothar Matthäus hier. Grüß Gott, Frau Piep.“ Und ich war so, ich war kurz davor aufzulegen und zu sagen: „Verarsch dich selber.“ Gott sei Dank hab ich's nicht gesagt. Ich war trotzdem sehr perplex. So, ja, er wollte dann wissen, wo genau er hin muss und so. Ja, aber nett. Doch, es haben einige vermutet, dass der kein Telefon bedienen kann, aber doch kann er tatsächlich. Also ich war auch überrascht, dass er persönlich angerufen hat und nicht sein Management oder sowas. Das fand ich irgendwie sympathisch. Ich wollt grad sagen, das ist für mich ein Pluspunkt eigentlich, ja. Ja, genau. So war das so einmal mit dem Lothar Matthäus. Dann hätt ma noch zwei andere Punkte. Also die zweite Antwort, die mir keiner glauben wollt, war, dass ich mit Thomas Müller Silvester gefeiert hab. Auch da, liebe Wellensittiche, muss ich euch enttäuschen. Ich hab mehrmals mit Thomas Müller Silvester gefeiert. Als wir Kinder waren. Damals. Das sollte man vielleicht dazu sagen. Damals. Also ja, es ist bestimmt so, ja, 5, 6 Jahre her. Da haben wir regelmäßig miteinander Silvester gefeiert, weil unsere Eltern befreundet sind. Und deswegen gab's da auch andere Anlässe, wo wir beieinander waren. Aber insbesondere die Silvesterpartys haben sich eingebrannt. Aha, dann bist du also Teil der High Society. Na, leider nicht. Was heißt leider? Ich glaub, ich will's gar nicht sein. Nein, ich muss euch leider enttäuschen, ich hab ihn selber schon 100 Jahre nicht mehr gesehen. Aber es ist passiert. Das heißt, meine Lüge war, was fast niemand angenommen hat, dass ich ein Bier mit Oliver Kahn getrunken hab. Das ist nie passiert. Ich hab ihn mal am Flughafen gesehen, aber das war das Krasseste, was zwischen am Olli und mir passiert ist. Sorry. Schade. Also da gibt's tatsächlich nicht viel auszulosen, aber die drei, vier, die es richtig haben, unter denen wird auf jeden Fall ausgelost. Ich weiß, dass einer kommentiert hat: „Na, also das mit dem Olli Kahn, das muss die Lüge sein, weil ich hab den bisher nur Weißweinschorle trinken gesehen.“ Ja, stimmt. Stimmt. Weil ich mir gedacht hab, okay, dass ja, deswegen gut nicht sein kann. Ja. Ja, das war richtig schön. Weil wir halt nur zu zweit sind, haben wir gedacht, wir spielen nur mal eine Runde Zwei Wahrheiten und eine Lüge. Und in der nächsten Folge darf Anja dann raten, was gelogen war und was nicht. Bist bereit, Vreni? Klar. Also, ich hab drei Fakten für euch, zwei Wahrheiten, eine Lüge. Sie drehen sich alle um meine Teenie-Zeit. Und zwar ist da Folgendes passiert. Ich hab als Teenager meinen eigenen Tod vorgetäuscht. Ich hab mir meine langer, langer Zepf abschneiden müssen, weil ich Leis gekriegt hab. Und Oh Gott. ich bin von daheim weggelaufen. Was davon stimmt Was davor is gelogen? Das is alles irgendwie sehr dramatisch, wennst mich fragst. Ja, ich sag ja, Teenagerjahre, da is dramatisch, da geht's wild zu. Okay, krass. Möchtest du gleich einen Tipp abgeben, was du glaubst? Oder sparst das für nächste Folge auf? Ja. Okay. Ich möcht überlegen. Also eigener Tod vortäuschen. Ich bin ehrlich, ich trau's dir zu. Okay, ja gut. Ich trau's dir zu. Dann haben wir gehabt, lange Zepf abschneiden, weil du Leis hattest. Ja. Und du bist von daheim weggelaufen. Ja. Ich glaub, du bist nicht von daheim weggelaufen. Ich glaub, du hattest Läuse und du hast, oh Gott, du hast deinen Tod vorgetäuscht. Es sagt sehr viel über dein Bild von mir aus. Das hast du selber in der letzten Folge gezeichnet, dieses Bild, gell? Möcht ich dich nur dran erinnern. Na gut. Na gut. Erzähl du lieber deine. Ja, liebe Wellensittiche, ihr dürft natürlich gerne raten. Also schreibt es gerne in die Spotify- und YouTube-Kommentare, was eure Vermutungen sind. Und vielleicht machen wir auch noch ein Video auf Social Media, da könnt ihr es dann auch kommentieren. Ihr kennt es ja eh schon. Ihr kennt euch doch eh schon aus, sind wir uns ehrlich. Mach weiter, Verena, labert nicht so viel. Okay, also, zwei Wahrheiten, eine Lüge. Mei Lieblings-CD, als ich klor war, war Ottis Wiesn-Hits. Da waren Banger drauf wie „Lebt denn der alte Holzmichel noch?“ und „Der Anton aus Tirol“. Uff. Zweitens, meine Eltern waren große Fans von die Kastelruther Spatzen und deswegen hab ich auch als kleiner Scheißer schon „Eine weiße Rose“ auswendig singen können. Und drittens, a Zeit lang war „Sexbomb“ mein Lieblingslied und das hab ich auch in sämtliche Freundesbücher so neigeschrieben. Ich will, dass das stimmt. Das brauch ich für in meinem Leben. Und bei den anderen zwei, ich glaub, das mit der weißen Rose ist die Lüge. Okay. Bin mir nicht sicher. Danke für den Tipp. Okay. Danke für den Tipp. Die Auflösung gibt's dann nächstes Mal. Ja. Dann sind wir gespannt, was ihr kommentiert und ob's Tanja da ran kann. Sehr gut. Verena, wie schaut's aus? Jetzt inspiriert von der Pizza-Geschicht, hast Lust auf a spontane Runden „Die drei besten, die drei schlimmsten Unterlagen“? Klar. Die drei besten, die drei schlimmsten. Oh nein. Leck mich fett in Fressen geschissen. Für unsere nicht so trinkfesten Freunde oder vielleicht auch für unsere Preißenfreunde oder einfach generell für Leute, die nicht wissen, was eigentlich a Unterlag ist. Das ist das Essen, das man isst, bevor man Alkohol konsumiert. Und da braucht man a gute Unterlag. Was dafür sorgt, dass man sehr viel trinken kann. Eigentlich. Wenn wir ehrlich sind. Wenn wir ehrlich sind. Okay, wir sind ja ehrlich. Ich fang an mit den drei besten Unterlagen. Und zwar auf Platz 3 der besten Unterlagen, wenn man saufen gehen will, ist Brotzeit. Brotzeit geht immer. Schönes Butterbrot, ein bissel Käs, vielleicht ein bissel Wurscht, ein bissel Essiggurkerl. Ne? Da hätt ich das Gefühl, das ist zwäng. Also Brotzeit geht immer, ja, aber als Unterlag so a Wurstbrot und a Kasbrot. Das ist zu wenig, echt? Ja. Ja gut, musst halt eins mehr essen. Na gut, dann bin ich wieder dabei. Auf Platz 2 der besten Unterlagen, wenn man zum Saufen gehen will, sind für mich Nudeln mit irgendeiner Sauce. Allerdings keine Spaghetti, weil die gehen mir im Zweifel durch die Nasen wieder raus und das ist echt widerlich. Nicht, dass mir schon mal passiert ist, aber ich hab gehört davon. Und auf Platz 1 der besten Unterlagen vorm Fortgehen ist für mich tatsächlich Pizza. Ich find Pizza schon eine gute Unterlage, auf jeden Fall. Ja. Saugt viel weg. Ja. Sehr gut. Ich find's aber auch wichtig, dass nicht zu fettig ist, weil sonst passt bei mir getränketechnisch auch nicht mehr viel rein. Ah, okay. Also man muss so en guden Mittelweg finden. Also überfressen fortgehe is aa net geil. Na, das stimmt, das stimmt. Aber ja, Pizza, da geh ich mit. Dann kimm ich gleich zu die drei schlimmsten Unterlagen, wenn man saufen gehen will. Und zwar auf Platz 3 is: Scho alloa, um seinen Mitmenschen einen Gefallen zu tun, sollte man es unterlassen, vorm Fortgeh irgendwas mit Zwiebel, Knoblauch oder Radieserl zu essen. Scho alloa, weil dieser Zwiebel oder dieser Knoblauch oder dieses Radieserl den ganzen Abend immer wieder orufen werd bei eich und Servus sagen werd. Und es werden die Leit, die um eich rumstehen, dro gehen und werden sagen: „Danke fürs Gespräch.“ Das is sehr eklig. Ja, bitte macht's das net, Leit. Bitte net. Denkt's an die Leit am anderen Ende der Leitung, ja? Genau. Dann auf Platz 2 der schlimmsten Unterlagen, wenn man saufen gehen will, geht in eine ähnliche Richtung, is Salat. Oder irgendwas, was zu gemüselastig is. Is zwar schön und gut, aber hilft gar nix. Ich glaub, ich weiß net, ein Schnitzel mit Kartoffelsalat bringt irgendwie mehr. Ja. Ja, das glaub ich. Ich bin einmal mit nur Salat im Bauch fortgegangen und das war keine gute Idee. Und die allerschlimmste Unterlag vorm Saufen geh is koa Unterlag oder z'wenig Unterlag. So. Das geht eventuell nach hinten los. Wahre Worte. Also, ja, 7,5 sind auch Schnitzel, sagt man so schön, aber halt auch nicht ganz. Aber halt auch ein Fetzen Rausch. Eben, ja gut. Muss man halt abwägen, was einem lieber ist. Ja, das auf jeden Fall. Das auf jeden Fall. Da kann ich gleich mit einsteigen. Bei mir is auf dem dritten Platz bei die drei schlimmsten Sachen Spaghetti. Spaghetti geht bei mir gar net. Das is vor allem auch, ja, ihr kennt es wahrscheinlich schon nimmer hören, aber es is auch verknüpft mit einem Spinnradlbesuch, bei dem ich davor Spaghetti gegessen hab, ja. Stimmt, da hat's Spaghetti gegeben. Stimmt. Und dann is der Abend net sehr gut ausgegangen. Da können die Spaghetti wahrscheinlich nix dafür, sondern die zwei rostigen Nägel und auch alles andere, was diesen Körper betreten hat. Aber gut. Aber gut. Es is jetzt irgendwie ein bissel negativ verknüpft. Genau. Das kannst du jetzt aber so auch net sagen. Machen wir gleich einfach weiter, Verena. Machen wir gleich einfach weiter. Okay, mit okay. Am zweiten Platz mit Dinge, die scharf sind. Irgendwas, ja, sowas wie Chili oder ich ess zum Beispiel auch sehr gern so scharfe Ramen, net vorm Fortgeh essen. Das is, egal in welche Richtung das während des Partyabends rausmechert, is net gut. Es brennt. Ja, es is einfach net gut. Und auf Platz 1 der schlimmsten Unterlagen hab ich auch nix, beziehungsweise nur M&M's. Denn es hat einen Partyabend gegeben, wieder mit meiner Freundin Melli, die hab ich letzte Folge ja schon erwähnt. Wir waren gemeinsam feiern und ich hab gedacht, wir haben uns bei ihr davor getroffen, haben uns da auch fertig gemacht, glaub ich. Und ich hab irgendwie gedacht, wir bestellen nur eine Pizza oder wir essen nur irgendwas. Ich bin mit komplettem Hunger zu ihr gekommen, aber die Frau wollt nix essen. Die Frau hat keinen Hunger gehabt. Sie hat net angesprochen, dass wir jetzt nur eine Unterlag brauchen oder irgendwas. Aber es hat M&M's gegeben. Das heißt, ich hab eine Handvoll M&M's gehabt und sonst nix. Aber wir haben natürlich trotzdem Vollgas gegeben. Wir waren jung und partywütig. Naja, ich sag mal so, eine Stund, nachdem wir, na, vielleicht ein bissel länger als eine Stund, aber ich hab sehr früh meine Mama anrufen müssen, kniend aus der Klokabine dieses Etablissements. Mama, bitte kannst du mich abholen? Ja. Oh Gott. Ja, deswegen darf ich euch das net empfehlen. Esst genug, esst was Gescheites vorm Fortgehen. Zum Beispiel folgende Empfehlungen. Auf Platz 3 hab ich Gnädel mit Sauce. Das is eine gute Unterlag, find ich. Das is net schwer, aber das is auch net zu wenig, das is einfach nur gut. Egal welche Soß, aber es müssen Semmelknödel sei, da bin ich persönlich großer Verfechter davon. Echt? Ja, ich mag keine Kartoffelknödel. Bei mir ist Kontroverses Thema. Ah, da, oh, Verena, schau, und deswegen passen wir so gut zusammen. Wir ergänzen uns einfach. Wenn ma in der Wirtschaft an Schweinsbraten bestellt, dann sind da immer zwei oder drei Knödel drauf. Und wenn ma jemanden hat, bei mir ist das mein Papa, der lieber Semmelknödel mag und ich mag lieber Kartoffelknödel, dann kann ma immer tauschen. Das ist eine richtig praktische Knödelgemeinschaft. Find ich auch. Ich hab gewusst, dass dein Papa ein Guter ist. So. Machen wir weiter mit Platz 2. Kasspatzen. Da muss man ein bissel aufpassen mit der Dosierung, sonst kann man sich überfressen. Aber generell Kasspatzen, gute Unterlage, sag ich. Hat Kass dabei, das heißt, es ist ein bissel fettig, hat genug Teigeigenschaften zum Aufsaugen. Ja. Verdient der zweite Platz, tät ich sagen. Stimmt, ja. Und auf Platz 1 hab ich seit letztem Wochenende diese Pizza. Also ich weiß nicht, was die gemacht haben, aber diese Pizza ist, ich glaub, da kannst, wenn du zwei Stickel von der Pizza isst, dann kannst drei Nächte durchmachen und hast trotzdem immer noch keinen Hunger. Die war brutal, die Pizza. Aber weißt du auch, warum du die Pizza so liebst? Die hat nämlich eine persönliche Verbindung zu dir, die Pizza. Warum? Die Anja und ich, wir haben die Pizza abgeholt in der Pizzeria und wir sind da reingegangen und die komplette Pizzeria ist voll mit Marienkäfern. Nein! Also mit so Deko. Ja. Da ist alles voll Marienkäfer-Deko da drin. Hä, wie geil ist das? Ja, schad, dass du nicht dabei warst. Das wär schön gewesen. Das lieb ich ja nur. Ja, gut, dann ist klar, dass ich die Pizza lieb, ist eh klar. Aber wenn man sich jetzt unsere Besten so anschaut, dann kann man sagen, es muss irgendwas Teigiges sein, oder? Das ist wichtig bei der Unterlage. Ja, stimmt. Wenn man so ein Resümee ziehen darf. Okay. Ja, na gut. Ja, gut, was Teigiges saugt halt auch, gell? Ist ja irgendwie logisch. Ja. Ja. Nein, ich wollt's nur noch mal zusammenfassen. Wie gesagt, wir sind ja ein Wissenschaftspodcast, nur dass ihr bei der nächsten Klausur auch wisst, was ihr schreiben müsst, gell? Genau, dass die Auswertung auch mit dabei war, der Vollständigkeit halber. So. So. Dann, liebe Wellensittiche, kommen wir auch schon zu unserer allerletzten Kategorie für diese Folge. Es ist der Wellensittich der Woche. Piep, piep, piep. Ach, leck mich doch an meiner Kloake. Wellensittich der Woche. Wuhu! Wuhu! Es ist schon der dritte Wellensittich der Woche in Folge. Und ihr müsst wissen, wir beobachten euch. Und zwar sehr, sehr genau. Mit unseren Augen. Ja. Im Internet innen drin beobachten wir euch. Wir sehen alles. Wir haben eine Liste mit potenziellen Wellensittichen der Woche. Wisst ihr's eh. Also, bemüht euch schön weiterhin. Ihr habt gute Chancen. Ich sag's nur, ich sag's nur. Nur, dass das klar ist. Man kann's ja auch mal sagen. Also das. Wer wird der dritte Wellensittich der Woche? Verena, soll ich das sagen? Bist du so aufgeregt wie ich? Okay. Ja, ja. Es ist der Specki. Unseren herzlichsten Glückwunsch an die. Jawohl, Specki! Genau, das, was Verena sagt. Du bist in unsere Herzen geflattert, nicht nur, weil du bei einer Tippabgabe für unsere drei Wahrheiten und eine Lüge-Kategorie unsere richtigen Spitznamen, nämlich Anna, Veronika und Räder benutzt hast, sondern auch, weil du die rückwärts durch unsere kompletten Folgen durchgehört hast und uns gesagt hast, dass du jetzt bei Folge 0 angekommen bist. So. Das hast du alles auf Spotify kommentiert. Wir wollen nämlich hier die Spotify-Kommentare auch nicht unter den Tisch fallen lassen. Ihr dürft natürlich überall kommentieren, aber es freut uns auch sehr, wenn ihr auf Spotify kommentiert. Und ja, Specki, du hast es geschafft, du hast alles richtig gemacht, eigentlich immer richtig abbogen im Leben. Und jetzt bist Wellensittich der Woche. So schnell kann's gehen. Herzlichen Glückwunsch. Wir schicken dir im Lauf des Tages eine DM und dann sagst du uns deine Adresse und dann kriegst du ein kleines Paket zugeschickt. Genauso wie alle Glückssittiche. Wir melden uns bei euch, ihr gebt uns dann eure Adresse und dann schicken wir euch Liebesbriefe. So schaut's aus. So nämlich. Ja, gut, Verena. Dann dad ich sagen, ja, gut. Satteln mer die Hühner, backeln mer zamm. Und reiten los. Ja. Flattern los. Und flattern los. Entschuldigung, Entschuldigung. Zum Abschluss nochmal hier der Hinweis. Falls ihr uns noch keine 5 Sterne gegeben habt auf der Plattform, wo ihr uns hört, dann macht's das doch bitte gern. Kommentiert's natürlich fleißig weiterhin. Nicht nur, um Wellensittich der Woche zu werden, aber natürlich auch und um unsere kleinen Herzen zu erfreuen, unsere Egos zu füttern. Und wir sagen vielen Dank an alle, die das schon so fleißig da haben bis hierhin. Und sagen Servus, bis zum nächsten Mal. Mir hören uns in eure Ohren innen drin. Bis dann. Servus. Stammtisch. Ab jetzt jeden Donnerstag. Also na, na, so was hörst du nicht. Pfui Deifel, schalt aus des Glump jetzt.